das nicht mal ist, schrei nicht rum, sonst finden wir gleich einen Grund, dich am Kragen zu. Das ist nicht Malle am Anakoyim, Alter. Fühl ich, Bruder. Bist gefressen wie nett, wenn du. Boah, der Hund, Digga, boah, der Hund. Bro, ich sage dir, der Hund hat keinen Spaß gemacht, Digga. Der hätte uns gekillt, wenn die den raus. Hat er mir auch gesagt, er hat den Song schon deutlich weiter vorher geschrieben, so. Dass der so heftig passt auch zu dem Musikvideo hier in Mexiko, Digga. Das ist wie die Faust aufs Auge, Bro. Ich bin der Highest im Club. Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Yeah. Wir sind wach heute Nacht. Zu zweit aus dem Club. Ja, aber so ein, zwei Musikvideos vielleicht. Komm, ziehen wir uns mal das Video von Nate rein, Digga. Der war ja auch hier in Mexiko, Digga. Ich war ja, zu der Zeit haben wir auch ein Musikvideo gedreht. So parallel dazu. Ziehen wir uns das doch mal rein, Digga. Bisschen Support auch da lassen für den Cousin. Das ist ja auch meine Hut, Digga, mein Zuhause, Bro. Jetzt do it, mein Alter. Natürlich Werbung laufen lassen, ne? Das gibt Money, Freunde. Das kann ich euch nur empfehlen, wenn ihr Leute supporten wollt. Dann lasst auf jeden Fall die Musikvideos laufen. Die Werbung. Lasst auf jeden Fall die Werbung laufen, Freunde. Ab geht der Peter, würde ich sagen, oder? Tschüss. Video bei Alex Blitz und Peter K.E. Keine Ahnung, wer Peter K.E. ist. Ich weiß auf jeden Fall, dass die Aufnahmen von Alex gemacht wurden. Und der Schnitt anscheinend von dem Peter. Totenkopf auf der Flagge. Bulle sagt, ich steig die Mordrate. Digga, das Video ist auf jeden Fall überkrass. So, ich feier das Video. Wie ist von der Lautstärke? Müsst ihr mir immer reinschreiben, ne? Wie das mit der Lautstärke ist, so. Und kriegen sofort mit der Schnalle. Früher gab's Aufweigen, heute haben die Cochonis alle. Fahren nach Hause mit Abdruck auf Backe, Bagge. Hab ne Magge, das nicht Malle. Schrei nicht rum, sonst finden wir gleich einen Grund, dich am Kragen zu. Das ist nicht Malle am Anakoyim, Alter. Fühl ich, Bruder. Für einen Ellbogencheck bist gefressen wie nett. Wenn du denkst, du wärst Herkules. Für einen Spruch muss man dich später im Meer suchen. Ja, yeah, Digga. Meine Kollegen, Digga, meine Freunde, Digga. Die Wichser, Alter, ich schwör's dir, die ziehen euch ab hier in Tulum. Genau die. Vor denen müsst ihr am meisten Obacht haben, auf jeden Fall. Das sind die Jungs, die wollen Money machen, so. Die anderen Jungs, die hier. Küstenmund, mach nicht auf Tyson, du Hund. Hier schwimmen Haifische rum, sind schon Leute verreckt. Für einen Ellbogencheck, wirst gefressen wie Matt, wenn du. Boah, der Hund, Digga, boah, der Hund. Ich hab vor dem Hund so Angst gehabt, Bruder. Der hat, der war genau da, wo Nate gewohnt hat, nebendran, so, ne? Bro, ich sage dir, der Hund hat keinen Spaß gemacht, Digga. Der hätte uns gekillt, wenn die den rausgebracht hätten. Hier schwimmen Haifische rum, sind schon Leute verreckt. Für einen Ellbogencheck bist gefressen. Der, boah, Bruder, der hat eine Aggression gehabt. Der hat eine Wut ausgestrahlt, Bruder. God damn. Geil. Der Hafen schläft nie, Bund rücken an wie eine Artillerie. Gefahrengebiet, ja, zu viele auf Suff und Adrenalin. Hier kann man mit Ware verdienen, doch für dich zu gefährlicher Fall lieber schieben. Gefahrengebiet, zu Wetter, weil ich fest gleich schaffe sie. Das ist auch krass, Digga, dass der Song so krass passt auch, ne? Der hat den Song, hat er mir auch gesagt, der hat den Song schon deutlich weiter vorher geschrieben, so. Und dass der so heftig passt auch zu dem Musikvideo hier in Mexiko, Digga, das ist wie die Faust aufs Auge, Bro. Richtig geil. Die Jungs, die sind cool. Ich bin Spencer, dort ab wegen Ballistik. Hier ist immer am Rollen wie Limbiskit. Bitch, wir vom Bett. Hier ist immer am Rollen wie Limbiskit. Bruder, Nate ist Killer, Digga, ich schwör dir. Nate ist krass, Digga. Krasser Rapper, Bro. So. Dass er sie auf den Strich schickt. Hier verläufst du dich lieber nicht. Kleine Teufels umringen dich. Fragen, was hast du da? Warte mal, im Anorak. Mal sehen, was bei dir zu finden ist. Probier's nicht mitreden, sonst wird Pulli nass und das nicht durch. Es gibt doch wieder so ein bisschen die Vibes von damals, ne? So waffenfreie Zone-Vibes, Bro. Was tun die Jungs nicht alles für die Moneten? Geflüchtet vor Bomben, jetzt im Garten Eden. Hier gibt es Ausrüstungsläden für den Kampf im Dschungel. Lampe für die Wumme, Machine. Da fahr ich immer lang an der Straße. Das ist hier bei mir in der Nähe. Man ist gewappnet im Dunkeln und wartet, bis die Feinde den Platz betreten. Hier wirst du groß mit Schlägen. Aber ich glaube, Nate ist wieder back in Germany, wa? Die kannst du nicht sehen. Die 80er präsent wie Abiyad. Kleine Kids, die schon nehmen. Blutschnipse aus Laminat. Resultat von der Fehde. Intakt auf Vorwurf, was geregelt. Edel. Wo der Zuhälter bei Stress gleich Schafe zieht. Der Hafen schläft nie. Bund rücken an wie eine Artillerie. Gefahrengebiet, ja, zu viele auf Suff und Adrenalin. Hier kann man mit Ware verdienen. Doch für dich zu gefährlicher Fall lieber schieben.
Gefahren geblieben. Zu fest, aber ich setz gleich auf den Ziel. Der Drache schläft nie und rücken an wie eine Artillerie. Gefahrengebiet hat so viele auf. Das ist krass, Digga, wie die das aufgenommen haben, keine Ahnung. Gefahren geblieben. Zu fest, aber ich setz gleich auf den Ziel. Der Drache schläft nie und. Wo die da so reinsteppen auf den Wagen, genau den richtigen Moment gecatcht. Wie eine Artillerie. Guck so. Boom. Gefahrengebiet hat so viele Aufsucht von Adrenalin. Auch dass die Kamera so ein bisschen wackelt, perfekt. Hier kann man mit Ware verdienen, doch für dich zu gefährlich, auf all lieber Ski. Gefahrengebiet. Der Beat auch zu krass, ne? Was sagt ihr, Freunde? Eins in Chat, wenn's nice war. Geil, Alter. Ne, 57, Motherfucker. Yes, Digga. Sehr, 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 sehr nice, Bro. Ein Workout mit Felix Lobrecht, krass. Bro, ich muss euch ehrlich sagen, Kopf ist gefickt mit diesen Kopfhörern. Es ist zu heiß, Bruder. Es ist zu heiß. Ich muss das nächstes Mal besser vorbereiten. Haut's, ich bin voll nah dran, na, Mann.